Ja, das Handmikrofon habe ich hier, aber sie brauchen natürlich ein Headset, das Ja, klar, eben. Aber du Ja, hast ich sonst glaube, nichts. ein Ohrfigürchen. Ist man gehört von dem Ding, Weißt du, dass du Ja, von der Überwachungskamera kommen Bilder rüber. Ja. Schuhe. Ja. Aber nein, der ist mit Klicken und mit dem Nein, kein Problem ist da. Das wird dann auch nicht Also das, nein, nicht der. Der geht nicht mehr. Hä? Wenn sie putzen. Also das ist gut. Aha, ja. Das ist ein neues Headset, von unserem Gymnastik-Headset. Ja. Weißt du, vielleicht kann man gerade den Ton nehmen von hier, wenn das durch das ganze Geschäft geht. Ist einfach verdammt verzögert. Einfach so verzögert ins Bild, oder? Ja, das Bild ist qualitativ auch sehr hochstehend. He? Ja, es ist nicht. Ja. Ein bisschen verzögert. Wieso hat sie verzögert? Vielleicht kann man gerade den Ton nehmen von hier, wenn das durch das ganze Geschäft geht. Aber was gemacht? Ist einfach verdammt verzögert. Was gehst du jetzt aufs Handy, vom Handy von Ding oder gehst du direkt von der Cam aufs Laptop jetzt? Nein, von hier auf YouTube. Ah, Livestream. Ja. Ist nicht irgendwie Miracast oder irgendetwas, Ja, wirklich direkt streamen? Also weißt du wirklich direkt von der Kamera auf. Ja, gehen wir fahren bis hinten durch alles wegen dem Empfang. Wir haben viel Wissen zwischen. Was? Nein, viel Wissen zwischen. Ja, aber wenn du ihn würdest, würde es nicht funktionieren. Also hat die Kamera selber WLAN? Ja? Eben, wenn du die würdest auf das EAP-Netz nehmen. Und auf CAP. Und das EAP-Netz. Hast du das da? Hast du das Passwort da, per Zufall? Ja, gehen wir fahren bis hinten durch alles wegen Meinst du das auswendig? Wir haben viel Wissen zwischen. Was? Nein, viel Wissen. Ich kann es nicht nachschauen. Vielleicht kann ich es abspeichern. Ja, Samo. Ja, warte, warte. Ja, mal irgendwo ein Passwort drauf abspeichern, weiss ich nicht mehr. Wenn du das machst, dann kannst du direkt Stream machen. Weißt du, irgendwie VLC oder so, VLC-Player oder so, etwas direkt streamen. Der CAP wäre eben genug gestanden, wäre eben genug. Jetzt haben wir noch, ob es überhaupt hier haben. Ja, das ist ja, ich kann es nicht nachschauen. Kannst du mal das Netzwerk EAP suchen? Das solltest du das eigentlich dort haben, wo wir noch. Ja, irgendwo hast du in der WLAN hast du es. Oh, guck, ich habe es auch. Hast du es noch irgendwo? Du weißt, Westside-Tech heisst doch noch. Ja, das ist, glaube ich, eben euer. Genau, ja, das ist unseres. Das ist Westside Bern Aqua Go for Tech. Genau. Das ist Ja, ja, unser nichts Passwort. anderes. Hat er gar nichts gemacht? Nein.